So, mein Lieben. Ihr wolltet alle nochmal ein Dyson-Tutorial. Zum 100. Mal. Ich habe richtig Mühe gehabt mit dem Dyson am Anfang, weil es irgendwie einfach nicht gehabt hat. Aber jetzt hebt es. Haarwaschen normal. Dann mache ich Hitzeschutz. Ich brauche gerne das hier. Richtig gut Haar bürsten. So kann ich noch nicht mit dem Airwrap anfangen. Erstmal föhnen. So sehen sie trocken aus, aber sie sind, seht ihr das? Es ist noch zu nass. Du musst wirklich deine Haare fast trocken haben. So ist es in Ordnung. So kann man anfangen mit dem Airwrap. Trennen die unteren Haare ab. Mir sind die unteren Haare wie egal, weil es geht natürlich schneller, weil mehr Haare drauf nehmen kannst aufs Mal. Doch die unteren Sections immer mit dem Fetten. Höchste Stufe, alles, natürlich. Irgendwann mache ich dann mal so und lass es mal ein bisschen und komm wieder. Bis es einfach brandheiß ist. Dann lasse ich den Dyson an und lasse es sich so ausdrehen. Das sollte man anscheinend nicht, aber ich mache das. Ich habe keinen Cool Shot, weil von das habe ich keine Geduld. So, und tu es hindern. Und lenk es nicht mehr an. Ihr dürft jetzt wirklich nicht mehr anlängen. Und schaut, dass die Haare so gut verteilt auf dem ganzen Barrel sind wie möglich. Can I sit right on the I need you on your Jetzt kommt die letzte, mehr mache ich nicht, das scheißt mich an. Ganz eine kleine Section. So. Es wurde vollbracht. Wunderbar! Ich tue nie Haarspray rein. Ich habe einfach erlebt, dass es eigentlich schlechter hat mit Haarspray, weil Haarspray hat ja Wasser drin und Wasser macht was mit Locken? Kaputt. Einfach warten, bis eure Haare brandheiß sind. Nicht mit nassen Haaren anfangen und kleine Sections nehmen. Trust me.